Erlebe die Faszination der Elektrokamine von El Fuego und verwandle dein Zuhause in eine stilvolle Wohlfühloase. Die Elektrokamine sind in 3 verschiedenen Längen erhältlich. Genieße ein täuschend echtes Flammenspiel mit lodernden Lichtflammen und glühenden Holzscheiten. Das Glutbett ist in 7 Farbvarianten wählbar und 5-fach dimmbar. Durch die 9 Farbkombinationen bei den Flammen gestaltest du dein persönliches Kaminambiente. Auf Wunsch auch mit zuschaltbarem Audio-Knistereffekt. Mit den 2 Heizstufen von 900 und 1800 Watt passt du die Wärme genau deinen Bedürfnissen an. Die intelligente Wärmeausgabe sorgt für eine effiziente Erwärmung des Raums bis zur Wunschtemperatur. Steuere den Kamin bequem per Bedienfeld an der Seite oder mit der Fernbedienung. Auch über eine App kannst du alle Effekte steuern und auch Timer oder Wochenpläne programmieren. Im Lieferumfang sind auch das notwendige Befestigungszubehör und die Anleitung zur Wandmontage enthalten. Und auch der QR-Code für die App ist hier scannbar. Und nun viel Freude mit deinem neuen Elektrokamin von El Fuego.